Lass die von mir rumi dran, lass die Heid vom Wind verwahren, Dirndl, sei doch nicht so streng, sich das nicht so eng. Heute meine Bitte an Sie, lassen Sie uns jetzt besonders vorsichtig sein, in der Freizeit, bei der Arbeit, aber auch am Urlaubsort und nach der Rückkehr von einer Reise. Lass die von mir rumi dran, jedes Herz beim Geigen klang, trinkst den Weg ins Paradies, Dirndl, das ist grüß.